Hier haben wir noch ein Weltereignis, Afank der Schreckliche. Viel Spaß! Desto mehr denke ich, wir wären besser dran, dich abfangen. Mein aufrichtiger Dank sei dir gewiss. Du da, bitte hilf mir, ihn zur Vernunft zu bringen, ja? Ist das deine Tochter? Warum hast du sie gefesselt? Weil sie wegrennt, wenn ich es nicht tue. Diese Fremden mit ihren blöden Fragen. Mein Vater glaubt, Afank der Schreckliche, das teuflische Seeungeheuer, hätte unsere Höfe überflutet. Mein Opfer soll ihn besänftigen. Wir glauben nicht, wir wissen. Godfrey hat Afank mit eigenen Augen gesehen. Also willst du deine Tochter in den See werfen, in der Hoffnung, dass das Untier deine Opfergabe annimmt? Er wird sie ertrinken. Wenn du es so sagst, klingt es natürlich irgendwie dumm. Seht, da ist er! Er kommt aus dem Wasser! Seht ihr nicht seine teuflischen Flossen? For where, Puffy? Ja, ich bin Jäger! Wenn ich du wäre, würde ich fliehen. Dein Vater ist irre. Danke. Aber solange nicht bewiesen ist, dass dieser Dämon nur Treibholz ist, dürfte ich trotzdem ein nasses Grab finden. Seeungeheuer, Dämonen. Hier ist doch irgendwas faul. Das ist also ihr Seemonster. Ich werde etwas suchen, das beweist. Das dürfte sie überzeugen, das Mädchen Afank nicht zu opfern.
war es nichts als Treibholz? Euer Seemonster war nur ein versunkenes Schiff. Was? Aber das hätte ja jeder Depp, der schwimmen kann, entdecken können. Nichts für ungut. Ich hab ihm gesagt, dass da nichts ist. Aber er wollte nicht hören. Halt's Maul, du Narr. Er meinte, du nervst ihn Tag und Nacht. Beschwerst dich, weil er trinkt und nennst ihn einen Faulpelz. Vater, du wusstest es, dass da nichts ist? Und das war deine Lösung, um mich loszuwerden? Du bist so schlimm wie deine Mutter. Nichts ist jemals gut genug. Ich kann es nicht mehr hören. Eine aufwendige Täuschung für so ein kleines Problem. Das ist unverzeihlich. Du wolltest mich ermorden. Du verdienst Wiedergutmachung. Fälle dein Urteil und ich vollstrecke es. Danke, Fremde. Geh, Vater. Verlasse mein Heim und mein Leben. Deine Taten haben mich zur Waisen gemacht. Und wisse, wenn du jemals zurückkehren solltest, wirst du für deine Schandtaten büßen. Komm, Griselt, lass mich dein Fels sein. Lebe wohl, Griselt, frei von den Missetaten deines Vaters.